Dropside Radio, der Podcast rund um Dropzone, Dropfleet und allem, was dazugehört. Moin liebe Freunde, herzlich willkommen zur nächsten Ausgabe des Dropside Radio Podcasts. Heute mit dabei ist der liebe Harald. Hallo. Dann der Stefan. Moin. Ja, meine Wenigkeit der Michael und wir haben einen Gast, den lieben Marlo. Moin. Marlo, erzähl mal ganz kurz, wie bist du zu Dropfleet, Dropzone gekommen? Einmal kurz für die ganzen Leute. Über euch bei den Bremer Tabletop-Tagen tatsächlich und darüber, dass mich ein Vereinskollege vom Bremer Tabletop-Verein mit rübergezogen hat, weil der noch wen brauchte, gegen den er Test spielen kann. Und dann mitgefangen, mitgehangen und ja. Ja, so schnell geht das, Leute. Also begegnet uns am besten nicht auf irgendwelchen Messen. Das könnte süchtig machen. Gut. Wir besprechen heute die 3 ersten Heldenschiffe, die raus sind, und die beiden neuen Schiffe, die man sich selber im 3D, im wie auch immer Drucker. ausdrucken kann. Im Drucker, genau. Im Drucker ausdrucken kann. Und zwar fangen wir jetzt mal an mit Guy Fawkes. Guy Fawkes ist für die Resistant rausgekommen. Der erste zusammen mit The Hated, wo wir gleich zu kommen. Also diesmal haben Resistant und die Scorch zuerst was bekommen. Guy Fawkes 85 Punkte, Thrust 9, Scan 6, Sig 4, Hull 6, ES2 plus, KS2 plus, BS6 plus. Klar, eine Gruppe, Specialist Hero und Unique. Und die Waffe, die sie bekommen haben, ist Explosive Detonation. Und die hat einen Arc von FSR 8, Attacken auf die 3 plus, Damage 1 und Typ C. Die ist ein bisschen besonders, die Waffe, Ja, aber ne? das kriegen wir jetzt ja alles. Ja, was sagt ihr? Also sie hat noch Sonderregel Explosive Detonation, Set Timers and Run in Skeleton Crew. Harald. Also ja, was soll ich sagen? Skeleton Crew ist, dass man nur General Quarters machen kann. Explosive Detonation ist ja das, was das Schiff ausmacht. Nämlich das sprengt sich in die Luft. Ist es das? Oder ist das Set Timer to Run? Nee, das ist der Timer to Run. Explosive Detonation ist, oder? Achso, das ist auch die Bombe. Auch die Ja, Fee. genau. Once Nee, you Set Timers and Run ist, dass es explodiert. Genau, ich lese mal Set Timer to Run vor. Once you complete an attack sequence with explosive detonation, remove this ship from the game. If there is a friendly ship within 8 inch of the ship, place Fawkes Crew Battalion on that ship. This ship only counts for ships killed when Fawkes Crew Battalion is removed from the game. Das ist das. Ja, genau. Und Explosive Detonation is when attacking with a weapon, skip the assigned weapons to target step and proceed to roll to hit instead. When rolling to hit with this weapon, for each result of a 6, including rolls from this rule, including rolls from this rule, roll an additional dice. After rolling to hit, assign hits as equal as possible to each other ship and space station on the same orbital layer within 6 inch until no hits remain. Then continue the attack sequence as normal. Also, zusammengefasst, diese beiden Fähigkeiten. Das hat zwar eine Waffe, aber diese Waffe feuert nicht wie eine normale Waffe, sondern die lässt das Schiff explodieren. Man hat 8 Attacken auf die 3 Damage 1 Core Damage Critical 1. Das heißt, 5 machen 2 Core Damage. Und wenn ich das hier richtig gelesen habe, dann werden 6 nochmal gewürfelt. Genau, Ja. jede 6 ein zusätzlicher. Genau. Richtig. Sodass man dann noch mehr Würfel würfeln kann und noch mehr Schaden machen kann. Ja. Danach ist das Schiff aber weg. Was man Also noch das bedenken ist- muss, es darf nur General Quarters.
als Ja, Befehl genau. bekommen. Das darf nur General Quarters und dann jagt sich das Schiff irgendwo in die Luft und dann ist das Schiff halt weg. Der Gegner bekommt aber nur Punkte für die Zerstörung eines Schiffs, wenn Guy Fawkes, also die Besatzung, kaputt ist. Und die Besatzung flüchtet auf ein freundliches Schiff innerhalb von 8 Zoll, wenn es da eins gibt. Und dann legt man einen Guy Fawkes Bataillon-Marker an das Schiff, wo dann Guy Fawkes drauf flüchtet. Und erst wenn der tot ist, ähm, bekommt der Gegner die Punkte für dieses Schiff. Ja. Interessantes Genau. Schiff. So ein, ich Also die flieg an dich Fähigkeit ran mal und probieren. bring mich um, ne? Das ist so. Das passt irgendwie Genau. auch zur Resistant, oder? Ja. Ich meine, ist passend zum Namen. Auf jeden Fall. Wird man denn am 5. November irgendwelche Sonderregeln bekommen? Das war Wenn wir beide am 5. November spielen, dann darfst du dir eine aussuchen, ja. bin ein bisschen enttäuscht, dass der Sticker. Nee, Bin ein aber bisschen enttäuscht, dass Ja, erzähl. dass der Sticker vorne auf dem Bild, was wir im Regeldokument haben, nicht 511 oder sowas ist für 5. Ja. November. Ja, das kann man ja selber drauf schreiben. Ja, das wäre auf jeden Fall passend. ja. Die haben ja eine 13 draufstehen, das muss man aber ja nicht. Die Parlament. Ja, schön. Also, die Waffe hat 8 Angriffe auf die 3, macht damit einen Core Damage mit jedem Treffer. Oder ja, genau, muss natürlich noch verteidigt werden mit Base Save oder Group Save. Aber wenn man das nicht hat, dann macht das halt schon gleich Treffer und dann mit Critical macht das gleich 2 Treffer. Aber das ist eben nur eine Waffe. Und man muss sie auch verteilen. Das heißt, man kann nicht alles auf ein Schiff lenken, richtig? Ja. Oder habe ich das Nee, jetzt falsch vor? Nee, es ist nicht muss Fokus. Nee, Fokus Nee. nicht. Es geht ja auf alle Schiffe in 6 Zoll. Ja, Man ist genau. Ja, genau. zum Schiff. Aber ich glaube, es steht drin, dass sie möglichst äquivalent Even. verteilt, Ja, genau. Genau. gleich verteilt Richtig. sein müssen. Richtig. Ich meine, es ist trotzdem wahrscheinlich so irgendwie pro Schiff 2, 3 Core-Hits, weil ich glaube, viel mehr Ja. als Und bei 2, 8 3 Würfeln Schiffe hast du wird man auch nicht eine erwischen. 6 dabei, die du würfeln darfst. Nochmal. Vielleicht hast du mit ein bisschen Glück 2 Sechsen dabei. Mhm. Ah, da kann Das schon wird was bei eine interessante rumkommen. Spielweise, glaube ich auch, ne? Für 85 Punkte einfach mal irgendwo reinfliegen und gucken, was ich so alles mitnehmen kann, ne? Es passt zur Fraktion, ey, komm her. Also, Prey und Prey. ich meine, ich finde es ja ganz cool bei Drop Zone Commander haben wir ja schon länger Helden. Dass sie das jetzt so ein bisschen auch für Drop Fleet übernehmen, finde ich cool. Interessant. Und er wird Und bestimmt nicht interessant overpowered. sein. Ja, und nicht overpowered, das stimmt. 85 Punkte ist Also das ist jetzt nicht der klassische Held, wo man sagt, ja, den muss jetzt jeder spielen, sonst hat man mit Resistance keine Chance oder sowas. Aber das ist ja bei allen Helden meiner Meinung nach bisher so. Aber das sehen wir jetzt ja alles gleich. Genau. So, noch was zu Guy Fawkes? Ich bin nicht so bei Resistance drin, aber die haben keine gute Fähigkeit, um den Lockwert zu erhöhen, oder? Dass man auf 4 Nee. 2 Critical triggert. Okay. Das wäre auch noch vielleicht interessant, wie man das kombinieren kann, aber ich finde auf die Schnelle keine coolen Kombos. Was haltet ihr von Guy Fawkes? Schreibt es auf jeden Fall in die Kommentare. Und während ihr in die Kommentare schreibt, was ihr von Guy Fawkes haltet, kommen wir zu The Hated Little Chaos. 90 Punkte, Scorch, Heavy Destroyer, Thrust 10, Gen 6, Sick 5, Hull 8, ES 4 plus, KS 5 plus, BS 6 plus, ist Cloak 1, Hero Stealth Unique. Und als Waffe haben wir den Oculus Ray. So, kommen wir zur The Hated Little Chaos. 90 Punkte, Heavy Destroyer, der Scorch, Thrust 10, Scan 6, Sick 5, Hull 8, ES 4 plus, KS 5 plus, BS 6, Cloak 1, Hero Stealth Unique. Und die 3 Waffen, die er hat, sind der Oculus Ray, Anhamic Resonator und Plasma. Anharmonic Resonator. Dankeschön. Ja, sieht doch mal nach einem netten kleinen Schiff aus. Finde, Ja. die hat was, ne? Besonders der Resonator mit 3 Schuss auf die 3 Core Damage.
auf Close Action mit Crippling. Ja, Der tut weh, wenn er ankommt, besonders Stealth. Ne? Stealth ist schon nice. ja. Ja. Aber es ist eine Close-Action-Waffe und wir haben nur Scan 6. Ja. Aber, ja. Stealth. Er hat zwei Close-Action-Waffen, ne? Einmal die Genau, aber mit Plasma-Gale. Stealth darfst du nur eine abfeuern. Ja. Ich denke auch mal, man schleicht sich ran und geht dann auf Weapons Free. Das gehe ich auch. Aber Alle Waffen. böses kleines Ding. Ja, aber es ist auch nicht. Ne, es ist wieder eine Destroyer-Basis. Ja. Steht hier ja auch Heavy Destroyer. Ja, kann ich mir schon vorstellen, dass man sich neben was sitzt, weil wir haben ja hier eine Frontwaffe und 2 Front-Side-Waffen. Ja. Und dass man da dann sein Unwesen stiftet. Hier gibt es nicht so viel Text, keine Sonderregeln, einfach nur ein schwerer Zerstörer mit 3 niedlichen Waffen. Ja. Also ich glaube, bin der hat schon- was. ich- Den wirst du bestimmt öfter mal sehen. Ich werde auf jeden Fall den Spielen, ja. Das Little ist mir schon Chaos bewusst. werde ich auf jeden Fall spielen. Bestellt ist er. Ja. Ja. Und Crippling ist natürlich nice. Also da würfelt man ja nie was Gutes. Da kann man nur würfeln, ob das jetzt sehr schlecht ist oder weniger schlecht. Das stimmt leider. Und das kombiniert mit Core Damage, das ist schon schön. Aber ich finde ihn nice. Muss ich sagen, der Ja. gefällt mir. Der ist echt gut. Hat Energiewaffe, hat Kinetikwaffe, hat eine Core-Waffe. Er hat so im Prinzip alles einmal. Bisschen was von allem, ja. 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 Finde ich ganz nett, ja. Der passt sich auch gut ein. Finde ich nice. Finde ich vielleicht sogar ein bisschen besser als Guy Fawkes. Das ist halt präziser, ne? Man Ja. kann halt einfach ein Schiff raussnipen. Du Die, kannst. Pla also, Mach. die Plasma Gale mit Close Action und Skull 2 ist ja effektiv auch fast, also häufig, finde ich, fast an Core Damage dran. Mit Skull 2 Ja, du ist es bist, heftig. genau, als 2 landet man ja schnell bei der 6, Ja, deswegen. was den Rüstungswurf angeht. Aber trotzdem, Hm, ich finde ihn besser als Guy Fawkes. Wie gesagt, weil er irgendwie ein bisschen, für mich wirkt er ein bisschen, ja, ihn kannst du besser einsetzen. Guy Fawkes ist, du musst hinfliegen und explodierst und dann ist das Schiff auch weg. Während du mit dem Schiff auch gucken kannst, dass du ein bisschen quälst, sag ich mal, ne, mit Stealth. Und wenn das Schiff ankommt, dann tut's auch weh. Ne? Ich glaube nicht, dass der Gegner, wenn du da rumrömerst, dass man sich das lange gefallen lässt. Nee, das auf Also- keinen Fall. Das auf keinen Fall. Also Aber wenn er lebt noch auch ein nicht zweites Mal lange, schießen ne? kann. Ja, genau. Ich meine, 8 Hull, das ist 2 mehr als der Standardzerstörer hat von Scorch, aber ich meine, mit Energiesave von 4 und Kinetic Save von 5. Ja, okay, wir haben eine Base Save hier, weil es ein Heldenschiff ist. Aber ansonsten, ja. Ja. Es ist halt nur ein Zerstörer. Aber ein starker Ja. und man wird ihn definitiv Ja. sehen. Also, ich finde, Guy Fawkes passt einfach vom Aufbau oder beziehungsweise vom Dings her, von der Idee her besser zu Resistance. Ne? So wir haben jetzt hier ein zusammengetackertes Schiff, das hält nur noch mit Spucke und gutem Willen, dann fahren wir es einfach rein und lassen es explodieren. Ja. Genau. Das Genau Es ist so auf jeden ist Fall ein das. bisschen. Es ist halt nicht nur ein neues Schiff, was ein bisschen besser ist, es hat halt was Einzigartiges. Ja. Das stimmt, das muss man sagen. Also Guy Fawkes hat was Einzigartiges und wir werden ihn auch sehen und wahrscheinlich wird er ziemlich effektiv. Meistens gegen einen selber, ist ja so, aber man wird sehen. Und ich würde sagen, Der was? Resistance-Sprenggoblin. Ja. Malt ihn grün an. Ja, was haltet ihr von The Hated? Schreibt es uns auch mal in die Kommentare. Und wenn ihr das tut, kommen wir zur
Nodi, The Melter, 93 Punkte, Heavy Destroyer, der Biophaser. Was mir ehrlich auffällt, es ist kein UCM-Schiff bei den ersten dreien dabei. Und keine Kommt PHR. noch. Das kommt, aber meistens ist es ja somit das erste von denen. Finde ich mal erfrischend. Und ja, kommen wir mal kurz zu dem Destroyer. Thrust 8, Scan 8, SIG 2. Hull 7, ES und KS auf 4 Plus, Basic Safe auf 5. Ist ein Hero Unique und hat als Waffe die Thermotor Cage. Einmal als Thermotor Long Range Cage, und einmal als Short Range. Also einmal Close Action mit Overcharge, Skull 3 mit Alt 1 und die Long Range hat Alt 1, Overcharge, Skull 2. 4 Attacken, einmal auf die 4 Plus, einmal auf die 3 Plus, 2 Damage und E. Ja, Front Narrow Waffe ist jetzt nichts Ja. Neues bei den Biophasern, haben sie ziemlich oft. Der Thermator ist aber bei den anderen Schiffen immer eine Frontwaffe. Das ist das, was mich so ein bisschen irritiert hat. Ja, Der hat hier eine ist mal Attacke mehr, ist dafür aber Front Narrow, der Thermator Cage. Also der hat, das ist so ein bisschen, hatte mich irritiert, weil der normale Diode hat ja auch Front Narrow. Mhm. Diode ist, glaube ich, mit dem Cutter und dass das Ding Front Narrow ist, also ich fand es schwierig zu navigieren beim ersten Mal, also Proxy spielen. Ich habe das Modell Ja. noch nicht, ich habe einfach einen normalen genommen. Aber SIG 2 ist schon Aber- gut. Es ist, Yes. Ja, aber SIG 2 haben die, glaube ich, die normalen Destroyer auch. ja, Das aber ist- das Ja. ist schon. Das ist gut, aber man muss halt erstmal in Reichweite kommen und mit Front Narrow und Overcharge, das war halt das Schwere. Also Front Narrow und danach nicht drehen dürfen wegen Overcharge und dann im Front Narrow Bereich wen haben in Close Action Ja. Range für das Close Profil, weil ohne Close Action funktioniert Skull 2 auf dem Long Range Profil ja auch nicht. Das ist ja nicht Reef oder so, das ist ja wirklich Ja. Skull. Dann wird es schwieriger. Und auf Aber Long das- Range ist das Ding wirklich nicht effektiv gewesen. Ja, das stimmt. Aber mir gefällt das Design vom Schiffreger richtig geil. Das sieht aus wie so ein kleines Pistölchen-Gewehrchen, ne? Wie so ein Melter, so vom 40k, so ein kleines Ding. Ich finde das ganz cool. Ich finde es auch sehr cool. Ich weiß nicht genau, wofür dieses Kabel unten ist. Es sieht aus wie eine coolere Version von dem normalen Destroyer mit Ja. einem Fahrradschloss. Mit dem Fahrradschloss. Fahrradschloss, ja. Ich weiß nicht. Für mich sieht das einfach aus wie so ein Stahlkabel. Ich weiß Ja. nicht. Vielleicht Ja, auch, weil ja, der das, Paintjob aussieht wie glühender Stahl. Aber Aber es ist ein tolles Modell. Das will ich gar nicht. für die will ich gar Punkte nicht muss ich sagen, man muss, wenn es man jetzt vergleicht, punktetechnisch ist er der teuerste. ja. Ist halt ein One-Trick-Pony, ne? Also Ja. das ist nicht so, dass er verschiedene Sachen machen kann. Er Richtig. kann eine Sache tun und das war's dann. Ja. Ja. Man muss im Prinzip immer in Scanreichweite kommen. Und da gebe ich dir recht, Malo. Dann ist Front Narrow, das ist schon nicht einfach auf 8 Zoll dann. Nee. So, da gibt es Ja, dann Leute, die würden sich jetzt fragen, wieso eins Long Range und eins Short Range ist und dann im Prinzip die Waffenprofile dann doch recht ähnlich sind mit Skull 2, sodass man ja auch bei Long Range in Scanreichweite sein will. Das hat damit zu tun, dass man bei Close Action, was die bei Special steht, bei der Short Range, Ja. da darf der Verteidiger ja zum Beispiel Fighter zur Hilfe nehmen als Reroll. Und Aegis glaube ich auch, ne? Aegis meine ich auch, ja. Genau. Das Also das umgeht war man nämlich mein damit- Test auch das Problem. Genau, also umgeht man damit mit der Long-Range-Waffe, die trotzdem die Short-Range-Waffe ist, aber dann Aegis und Rerolls durch Fighter. Weil es eben keine Close-Action-Waffe ist. Und wenn man will, kann man sie halt auch auf größere Entfernung abschießen, bekommt dann aber kein Skald. Das macht es schon wirklich schlecht. Aber gut, Ja. ich habe es auch gegen PHA gehabt, also da kommt dann halt wirklich einfach gar nichts durch, Ja. ohne Skald. Aber ich muss es wahrscheinlich nochmal testen. Ich glaube, von allen drei braucht man mit dem wahrscheinlich am meisten Übung. Weil das halt, Den zu positionieren, ne? ja, den zu positionieren. Und ich bin jetzt auch nicht der erfahrenste Spieler. Ich habe vielleicht jetzt 10 Spiele gemacht. Aber ich glaube, es gibt nur eine
Ability für die Admiräle, die dich drehen lässt, nachdem du eh schon was zerstört hast und nicht was dich am Anfang drehen lässt, was sehr hilfreich wäre. Wenn man sich am Anfang noch Ja, einmal drehen dürfte und dann overchargen könnte, wäre es sehr gut. Aber ich glaube, dafür gibt es keine Möglichkeit bei den das stimmt, das Biofissern. stimmt. Es gibt das Zurücksetzen um 2 Punkte mit dem einen äh, Ardent Admiral, mit dem Level 1 Admiral, was der als Sonderfähigkeit hat. Aber das hilft einem, glaube ich, auch nicht so sehr. Setzt einen 3 Zoll nach hinten sozusagen, Rückwärtsgang. Aber Ja, dann bist du womöglich außerhalb von Scan Range. ja, wäre höchstens relevant für sowas, wenn man nach vorne fahren muss und damit ganz knapp aus dem Front Narrow Bereich kommt. Aber ich glaube, das lohnt sich selten. Das stimmt. Ich bin auf jeden Fall gespannt. Ich werde ihn auf jeden Fall noch öfters testen jetzt. Ja. Also Leute, ihr auch wieder. Schreibt eure Meinung in die Kommentare, was jetzt zu dem neuen Biophaser-Schiff kommt. So, jetzt haben wir noch 2 Schiffe, die wir jetzt besprechen wollen. Und zwar kommen wir zu den beiden neuesten Schiffen, die rausgekommen sind. Und zwar sind sie rausgekommen zum selber drucken. Und zwar haben wir das bei My Mini Factory. Das werde ich natürlich hier gleich dann nochmal verlinken unten in den Kommentaren. Das ist, ja, da kann man sich so ein Monatsabo kaufen. Da wird Dropfleet, also wird die Comet wahrscheinlich immer mal wieder was reinpacken. Aktuell Monatlich. monatlich, genau. Aktuell Genau, haben wir das- da 2 Schiffe drin. Drop Sites haben wir drin. Und ja, fangen wir einfach mal an mit dem kleinen der beiden Schiffe, mit dem OBV 64. Oblivion Bark, 125 Punkte, Thrust 6, Scan 6, SIG 8, HAL 13, ES 4 plus, KS 5 plus, BS 6 mit Boardable, Civil Transport, Rare Reinforced Armor. Dazu haben wir als Waffe den Expel Hazard mit einer Front Arc, 2 Attacken auf die 3 plus, ein Damage Core, Anti-Wing. Was hier interessant ist, 3 Minen. Und als Sonderregel Exploit Hazard, Acquired Mines und Mercenary. Ja, Netter Minenleger Was- mit 3, ne? was Also ist normal, die Boardable? Schiffe können ja aktuell nur 2 Minen legen, die wir alle bekommen ja, haben. Scorch können 3 legen. Gut, die Scorch können wieder 3 legen. Aber die kann auch 3 liegen. Für 125 Punkte, das ist jetzt, glaube ich, ungefähr da, wo die normalen Minenleger jetzt auch drin sind. Und Ja. ja, ich finde die Sonderregeln auch ganz nett. Harald, lese uns mal kurz die Sonderregeln vor, bitte. Expel Hazard. This weapon can only be used against targets within scan range and on the same orbital layer. While this ship is below its starting hull points, for every 2 hull points lost from its starting hull points, increase the attack of this weapon by 1. Ja, die Waffe wird im Prinzip besser, wenn das Schiff Schaden nimmt. Wir haben 13 Hull und für jede 2 Hull-Punkte, die das Schiff verliert, bekommt man, was bekommt man? Eine Attacke. Ja, einen Würfel dazu. Ja, das ist schon Man nett. startet mit 2. Das ist jetzt ja nicht weltbewegend. Aber wenn man das schafft, so ein bisschen runterzukauen, Ja, indem man die ganze Zeit das nicht dem Gegner überlässt, sondern durch Gelände fliegt oder sowas, Ja. hin und her. Ja, stimmt. Ja, da Ja. kann man schon. Es sind Wie viel bis muss man zu 8, ne? Also man kriegt Ja, also man hat 13 Wunden, wenn man auf einer ist, kriegt man 6 dazu. Man startet Ja. mit 2. Dürften 8 sein auf die 3. Mit Core Damage, das ist schon nicht schlecht. Das das Also ist schon krass. Das Anti-Wing würde ich vielleicht dafür nicht benutzen, wenn Nee. ich kann. Also Core Damage Waffen gegen Wings ist jetzt vielleicht auch nicht so toll. Aber an sich klingt das schon relativ cool. Ja, Die Minen übrigens bekommen die Sonderregeln der Fraktion, genau. die man spielt, wo man das Schiff dann angliedert. Nur mal kurz als Genau. Anpunkt. Ich finde es ein nettes kleines Schiff. Das werde ich definitiv selber testen. Ich finde es interessant. Ja, finde ich auch. Jetzt für Scorch
da sind die Minen nicht so super gut oder nicht so gut wie die anderen. Ja. Ob die Minen jetzt gut sind, werde ich jetzt demnächst mal rausfinden, wenn ich die playteste. Oh no. Oh, nein, nicht. Mir ist gerade aufgefallen, dass das Ding ja Boardable hat. Das heißt, Ja. theoretisch kann der Gegner das einfach kapern und wenn du deine Minen noch nicht ausgelegt hast, setzt er dir in der Runde 3 Minen ins Gesicht für deine Ja, Flotte. das stimmt. Also das Ja, vielleicht mit den also ich spiele ja fast nur Biofisser. Also mit den Boarding-Torpedos könnte das ziemlich doof werden. Das stimmt. Boardable. Mit den korrupten Boardable Torpedos. bedeutet, this ship can have battalions assigned to it as it is if Genau. it Es zählt were a als space station. Genau, es kann Bataillone abkriegen und am Anfang der Runde ist es von dem Spieler kontrolliert. Wenn nur er Bataillone drauf hat, kontrolliert der Spieler das. Ja. Ich finde es trotzdem witzig. Ist ein witziger Ja. Zusatz. Das heißt, man lässt es man muss es ja ein bisschen weiter hinten lassen, um es nicht zu gefährden. Aber trotzdem finde ich es für die Punkte ziemlich cool. Ja, das stimmt. Man kann ja auch selber Bataillone draufstellen, das Ja. fällt mir gerade auf. Deswegen, ja. Habe ich gar nicht dran gedacht. Aber Ja, man muss aufpassen, auf jeden sonst Fall. kann es, glaube ich, schief gehen. Und wie gesagt, das Schöne Da bin ich ist, mir noch jetzt nicht sicher, ob man das, wenn man das selber mitbringt, ob man das muss. Aber das ist ja, ist jetzt ja auch, ja, it loses its Boardable and Civilian. Wenn du das bringst, dann spielt das für dich. Dann verliert das die Boardable und die Civilian-Regel. Ach so, Du okay. Du hast, kannst du du hast auch- Boardable und Civilian-Transport-Regel nur, wenn das als Szenarioschiff genau. durch die Gegend Okay, dann eiert. Entschuldigung, dafür spiele ich. Dafür ist dafür- Mercenary die Sonderregel da. Ja, genau, aber das ist ja nicht schlimm. Man kann das ja einfach mitten aufs Feld stellen und dann hat jemand, ne, der es hat, der kann Minen legen. Richtig. Jo. So ein kleiner Zusatz. So, was natürlich geil ist, das Schiff ist im Prinzip ein Monatsabo drin. Leute, denkt dran, verkauft die nicht, sondern da steht extra drin, das ist für den Eigengebrauch, nicht zum Weiterverkauf. Nur mal kurz als Sondersatz mal dazu gesagt. Ich finde es aber cool, dass man da jetzt, dass die Comment auch mal sagt, komm, ein paar Schiffe bringen wir jetzt so raus. Ich meine, so klein ist es jetzt nicht. Und jetzt kommen wir mal nebenbei auch zum größten Schiff. Das Ding hat Dreadnought-Größe. Auch zum selber drucken. Und zwar die PRK 91 Providence Arc. 410 Punkte. Ist ein Terraformer. Mit Thrust 5, Scan 10, SIG 16, Hull 23, ES und KS von 4 plus, ein Backsave von 5 plus. Boardable Civilian Transport hat zweimal den Heavy Dual Vent Cannon Turret mit Front und Side auf 4 Attacken, 3 plus, 2 Damage Energie, Fusillade 1, Overcharge und Reef 1. Dann haben wir die NC-16 Missile Bank, Frontside Back, also Rücken, 6 Attacken, 3 plus, 9 Damage Kinetic, Close Action, Volley 2. Und die Genesis Spikes, Frontside Rücken, voll Englisch-Deutsch. 3 Attacken auf die 5 plus, 2 Damage auch auf Kinetic, Bombardment mit Penetrator. Dazu haben wir 4 Bomber Fighter und 2 Bulkländer als Launch dazu. Sonderregeln haben wir noch die Genesis Spikes, die wird uns der Harald gleich wieder vorlesen. Expensive Predator System und Mercenary. Harald, dein Stichwort. Ja, Mercenary ist wieder genau dasselbe wie vorhin auch. Das bedeutet, wenn man das Schiff nimmt, dann verliert das seine Boardable-Regel und seine Civilian-Transport-Regel. Außerdem benutzt das die Bomber und die Fighter von der entsprechenden Fraktion, in der man das Schiff einsetzt. Expensive Radiator System ist im Prinzip nur, dass man 2 Spikes am Anfang der Aktivierung entfernt. Dann wahrscheinlich zusätzlich zu zum Beispiel General Quarters. Da entfernt man ja 2 Spikes und wenn man dann die kann man 4 Spikes entfernen. Oder man bekommt keine 2 Spikes, wenn man man baut die Man ja am kriegt die Anfang schon. Man baut die noch Genau. am Anfang. man baut die von letzter Runde ab, genau. Ja. Also auch wenn man die Order Weapons Free ansagt, dann baut man 2 Spikes von letzter Runde ab. Ja. Ja.
Genesis Spikes gibt es eine Sonderregel. Genesis Spikes ist die Bombardment-Waffe, die wir vorhin vorgelesen haben. Und diese Waffe hat eine Sonderregel. When this weapon successfully inflicts any amount of damage against a city, place a mutant fauna token on the drop side. Mutant fauna tokens are not battalions and cannot control or contest a drop side. When any player deploys any number of battalions to that drop side, if that drop site has any mutant fauna tokens, those battalions are only placed on a roll of a 5+. If any battalions are not placed this way, remove a mutant fauna token from the drop site. If a drop site starts a round with a mutant fauna token, remove that token at the end of the round. Also, wenn man mit dieser Waffe schießt, da schickt man Monster in die Stadt. Yes. Nice. Und Diese die Monster zählen nicht als kann man endlich Bataillone, mal die bleiben diese- da. Die kannst du nicht bekämpfen. Dann Nee, die kann man gehen weg. endlich mal die Am Ende der Fauna nächsten Runde. immer wieder schön. Ich sage, dann kann man endlich mal die Fauna von Projekt Artemis benutzen, da diese Viecher. Ja, genau. Genau das ist das. Ja, finde ich cool. Haben sie da wieder eine Verbindung reingebracht? Finde ich ganz cool. Richtig. Ja. Was sagt ihr denn allgemein zu dem Schiff? Also ich meine, es ist eine, was hatte ich gerade gesagt, hier die größte Klasse, die wir haben an Schiffen. Das ist Mit ein, einer 60 das mm ist ein Base. ziviles Dreadnought-Ding. Ja, Ja. ziviles Dreadnought. Ich Also- find's cool. Ich werde es mir wahrscheinlich drucken lassen, weil ich einfach mal, also ich will meinen Drucker nicht so sehr beanstanden. Ich habe tatsächlich einfach momentan keine Lust, meinen Drucker zu nehmen und ein Kollege hat einen besseren. Ganz kurz, Aber ich, ja, falls ihr keinen Druck habt, ihr könnt die Schiffe auch bei TT Combat direkt kaufen. stimmt. Genau. Das kann man. Genau, und die Provenance Arc, also der Dreadnought jetzt, der ist auch weiterhin verfügbar. Der ist ja in der Start, das ist ja sozusagen der Welcome-Bonus, wenn man die unterstützt. Ja, genau. Die Barge von eben kriegt ihr nur, wenn ihr jetzt sozusagen im Mai noch abonniert. Also die ist dringender. Der Dreadnought rennt nicht weg. An sich finde ich den, also ich mag das Schiff sehr. Ich will es eigentlich unbedingt demnächst mal testen, weil ich mag, dass man einfach, okay, bin noch nicht in der Nähe von den Punkten, dann habe ich einfach jede Runde, selbst mit Weapons Free, meine, was sind es dann, 10 Attacken mit Fusillade, 10 Attacken mit Overcharge und Reef, die ich auf irgendwas in der Entfernung mit eventuell Detektor markiert habe, dass es das schon sieht, schießen kann. Und sobald ich dann ankomme, kann ich mit Genesis Spikes Punkte verminen. Ich finde das schon sehr, sehr cool. Ich bin noch am Überlegen, wie das mit den Genitor-Türmen funktioniert, weil ich halt als Biofisser-Spieler immer über diese Türme denken muss. Ja. Und ich bin mir nicht sicher, ob die Bataillone, die damit draufgesetzt werden, auch als deployed zählen. Oder ob, weil da steht nur in dem Genitor-Turm steht nur 2 Battalions are placed on that. Ja, Dass man- wobei, ja, wie ob- gesagt, du haust ja Fauna-Mutants raus, keine Biophaser-Bataillone. Also es sind keine Bataillone, das heißt, Nein, er meint das Nein. anders. also Achso, willst du oder soll ich? Erzähl du. Die Frage ist die, wenn ich jetzt mit dem auch schön mir wenn ich jetzt auf den mittleren Marker gehe, dann Genitorturm hinstelle und dann mit dem, oder vorher schon mit dem Bombardement da drauf schieße, dann habe ich ja die Fauna-Tokens drauf. Das heißt, Ja. der Gegner deployt Bataillone auf dem Punkt irgendwann, um den zu Ja. contesten, würfelt, vielleicht stirbt eins davon, dann kriege ich direkt wieder 2, weil ein gegnerisches Bataillon gestorben ist auf dem Punkt. na, eigentlich Ja. nicht. Nein, sie zählen nicht als Bataillon. Es steht ganz klar drin, Fauna-Tokens are not Nein, nicht Battalions. Immer nicht noch das nicht die Fauna-Token. Fauna-Tokens. Achso, du meinst Aber die das normalen, du meinst die Fauna-Token kann ja Bataillone vom Gegner töten, genau. Ja. Das Fauna-Token kann Bataillone vom Gegner töten. Und jedes Mal, wenn der Gegner Bataillone verliert auf dem Punkt, Kriegst du kriege ich 2 ja 2 neue. Punkte. Einmalig, genau. Das wäre zumindest meine Hoffnung, um das so als sehr lästige Kombo zu haben. Aber vielleicht bin ich dafür auch noch zu neu, um zu gucken, ob das funktioniert. Was ich aber auch Ach, gut finde, das ist, du ist- hast das die Bomber müsste- und Fighter. Das müsste man mal fragen. Also man könnte das fragen. Theoretisch, wenn ich das jetzt so höre, ist,
Das Bataillon kommt ja überhaupt nicht auf die Drop-Site, weil das Fauna-Token die quasi in der Luft wegsnackt. Also, das wäre jetzt was man Ja. quasi tatsächlich fragen sollte. Also, wenn ein Bataillon auf der Drop-Site stirbt, dann kannst du quasi da deine Drohnen basteln mit dem Ding. Aber wenn die gar nicht erst auf die Drop-Site kommen, sondern im Anflug schon kaputt gehen, weil da eben dieses Fauna-Token drauf ist, müsste man nachfragen, ob es Das zählt stimmt. oder ob es nicht Schade. zählt. Ich glaube, du hast Das recht, weil da stimmt. steht, they are only placed on a roll of a 5+. Nicht, die werden platziert und dann wird Schade. Ja. Also Ja. ist es ein bisschen wie Bulklander, dieses Ja, Reduzieren. genau. Okay. Genau. Das ist eher wie, würde ich jetzt auch sagen. Ich werde aber trotzdem im Forum mal Die fragen. stellen, ja. Ich find's, Ja. ich find's sehr witzig zu sehen, wie die gegnerischen Bataillone einfach von irgendeinem Monster verkloppt werden. Und dann sammeln meine Leute die ein und machen neue Truppen. Die Idee fand ich sehr schön, aber okay, Ja. nee, ich sehe ein, dass es vielleicht so nicht funktioniert. Ja. Aber Trotzdem schönes Schiff. Ja, das Schiff ist wunderschön. Ich glaube, da kann man richtig, richtig schöne Farbschemata und sowas testen. Da muss man sich ja auch nicht an seine Armee halten, weil das ist ja ein gekaperter Terraformer. Das Genau, ist im ja, Prinzip ist es ein Civilian Ship, ein Special Ja. Ship. Also es ist eigentlich ein neutrales Schiff. Das kannst du anmalen, wie man will. Und ich finde es ganz cool. Ich werde es definitiv auch testen. definitiv 410 auch. Punkte, die muss man auch erstmal überhaben. Ja. Aber statt mal an der eigenen Dreadnought, obwohl ich mag meine Dreadnoughts, ne? Aber trotzdem ist Für London. ich finde schon, es ist eine starke Antwort. Ich finde, es ist ein Ja. starkes Schiff. Definitiv. Es hat ja auch noch also es kommt ja noch, es hat ja wirklich alles. Es hat Ja. Fernkampfwaffen mit den zwei mit den zwei Heavy Dual Vent Cannons. Es hat zur Not noch was für Close Combat. Es hat Bombardement, es hat Fighter und Bomber, die man ja auch jedes Mal noch launchen Ja. kann. Und Was Beugländer. man ja auch nicht vergessen darf. Allein vier Fighter und Bomber launchen kostet bei einigen Fraktionen ja echt viel. Ja. Und Das dann noch stimmt. Bulklander. Wobei die Bulklander natürlich, man muss ein bisschen gucken, dass man auf welchen Punkt man dann Bulklander setzt. Also schaffe ich es, dass ich meine Bulklander auf einen Punkt setze, aber eben mit dem Genesis Spike den anderen bombardiert habe, damit mir nicht direkt damit mir nicht direkt die Fauna meine eigenen Bulklander frisst. Ja. Das wird auf jeden Fall ein sehr interessantes Schiff und es wird wahrscheinlich sehr viele Testspiele damit geben. Darf man die Fähigkeiten von Kommandanten zum Beispiel der Biofisser auf das Mercenary-Schiff packen? Ich würde sagen, ja. Ja, weil du es ja Weil in es gibt- deine Fraktion integrieren kannst. Ich war mir nicht sicher. Nicht, dass ich jetzt wieder was Falsches sage, weil ich das mit Mercenary eben schon falsch hatte. Alles Weil gut. dann könnte man zum Beispiel, also ich kenne halt nur Biofisser, deswegen ist es vielleicht ein bisschen Biofisser-lastig, was ich sage, aber die haben zum Beispiel eine Fähigkeit, um den Lockwert von einer Waffe zu verbessern. Das heißt, man hätte dann Lock 2 Penetrator-Bombardements mit dem Ding. Ja, Das klingt eigentlich sehr witzig. das stimmt, das stimmt. Obwohl bei Bombardment Das wird wäre- das sowieso wird ja verbessert. Ja, genau. Das dann- Bombardment geht dann auf 2 und dann kannst du es mit der Biophizer-Fähigkeit noch um einen besser machen, Ja. von der 3 dann auf die 2. Ja. Das ist schon hart. Das ist schon Dann hast nett, du ja. Penetrator auf der 4, das ist die Hälfte. Das ist schon, ja. Das Das tut weh. sind halt auch nur 1,5, es sind nur 3 Schuss, ne? Das muss man Ja, ja. Aber auch halt sehen. 2 Damage, ne? Das sind dann immer so 6 Schaden. Die du fast Ja. nicht verhindern kannst dann. Das kann schon böse wirken. Besonders gegen Biophaser mit diesem scheiß blöden Feature. Ja, das muss ich auch noch mal, das muss ich die Tage auch noch mal gucken, weil wir haben da momentan ein bisschen Probleme. Ich glaube, wir spielen das noch falsch, aber ich glaube, das kriegt man damit gut weg. Ja, auf jeden Fall. Aber Ja. Cool. Hat jemand was? Also, wie gesagt, Leute, die 3 Heldenschiffe sind unsere ersten 3 Heldenschiffe. Die nächsten, wir haben ja 6 Fraktionen, das heißt, wir warten jetzt auch wieder erstmal, bis die nächsten 3 Heldenschiffe alle rauskommen. Jeden Monat kommt 1. Daher warten wir jetzt wieder ein bisschen, bis alle 3. Zur GenCon? Genau. Und dann kommen wir mit denen. Und natürlich kommen ja auch immer wieder ein paar Up-to-Date-Sachen bei dem monatlichen Abo, was da rauskommt. Wie gesagt, aktuell könnt ihr dazu kaufen Features für für Raumstation zum selber ausdrucken und neue Drop-Sites. Die Drop-Sites sehen übrigens mega aus. Werde ich Das vielleicht stimmt, auch noch mal- 3D die werde ich noch mal 3D-Städte. einblenden, ja. Ich werde beides hier gleich nochmal einblenden.
mega. Finde ich super geil. Kostet jeweils aber einen Zehner. Das ist also nicht im Monatsabo mit drin. Die beiden Sachen sind extern. Die kosten 5, theoretisch 5, weil in dem Welcome Package ist ein 50% Digital Store Discount mit drin. Und ich glaube, das heißt, also steht zumindest 50% Digital Store Discount. Und ich glaube, das heißt, dass du, wenn du Tribe-Mitglied bist, also Subscriber bist bei denen auf My Mini Factory, kriegst du, glaube ich, die Sachen aus deren Store da billiger. Stimmt. Das heißt, wahrscheinlich ist es ein bisschen billiger dann Wie insgesamt. gesagt, ich werde euch den Link unten in die Kommentare mit verlinken. Guckt, wenn ihr Interesse habt, dass ihr das diesen Monat irgendwie hinkriegt, zumindest das Monatsabo, damit ihr auch beide Schiffe kriegt. Denn das eine Schiff Ja, ist das ist tatsächlich der Minenleger, Ja, der diesen Monat. dann verschwindet. Das andere, Oder- die Barge, ist ein Welcome. Das müsstest du eigentlich immer kriegen. Oder ihr tut euch mit jemandem anders zusammen und holt euch das Abo gemeinsam. Es lohnt sich auf jeden Fall. Alleine für die Das beiden wissen wir ja Schiffe. noch nicht. Also Weil ich bin das gespannt Monatsabo tatsächlich. aktuell für die beiden Schiffe, die du kriegst, finde ich es nice. Ja, ja genau. Aber ich bin gespannt, ob es jetzt jeden Monat ein Schiff gibt. Das weiß ich ja nicht. das stimmt. Vielleicht gibt es auch mal was von Drop Zone Commander. Weil da kommen die 3.0, die rennen auf uns zu, die kommen im August. Und Das würde ich bezweifeln. ich habe jetzt schon was mir aufgefallen ist, ganz kurz. Und zwar die 2-Spieler-Starterbox gibt es nicht mehr auf der TT Combat-Seite. Wir haben ja die Scorch und die UCM in der 2-Spieler-Starterbox und die 2-Spieler-Starterbox ist bei TT Combat von der Seite genommen worden. Das ist für mich ein Anzeichen, dass alle anderen Fraktionen haben im Prinzip ja eine kleine Startbox bekommen, nur die UCM nicht. Und wir kriegen die Biophaser, die sind ja auch schon angekündigt. Ihr wisst also, was in der 2-Spieler-Starterbox sein wird. Ich bin jetzt mal der Vorherseher und sage UCM versus Biophaser in der 3.0er Version 2-Spieler-Starterbox Drop Zone Commander. Im August wissen wir Bescheid. Auf jeden Fall. Hätten die nicht dann die Drop Fleet und Drop Zone Starterbox gleichgezogen? Die Drop Fleet Starterbox ist doch auch UCM gegen Biophaser, richtig? Ja, ist richtig. Ja. Wobei, Okay. wie gesagt, ich hätte es ja schöner gefunden, weil der Erstkontakt der Biophaser mit der PHA gewesen ist, hätte ich gerne eigentlich da so ein PHA Biophaser 2-Spieler-Starterbox genommen. Aber ja, UCM ist nun mal das Zugpferd des Drop Fleet Universe, Commander Universe. Ich finde Biophaser in der Starterbox auch ein bisschen, die sind ganz schön schwer zu spielen Ja, für einen Starter. Ja. Da fand ich Scorch und UCM in der alten Starterbox schon besser. Ich nehme mal an, es war, weil eine Seite, weil sie neu ist und eine Seite, weil sie gut zu spielen ist. Als Kompromiss. Ja. genau. Wahrscheinlich. Gut. Was ich noch. Ja, Ich wollte noch kurz erwähnen, dass das mit dass der My Mini Factory Tribe oder Account heißt tatsächlich nur Drop Fleet Commander. Also wahrscheinlich werden da nur Schiffe sein. Ich gehe zumindest Oder davon aus. andere. Genau, oder Drop Fleet auf jeden Vielleicht Fall. kommen Ich auch glaube noch nicht, mal dass das mixen. spezielle Raumstationen oder sowas. Das wäre schön. Das kann sein. Vielleicht gibt es auch keine ganzen Schiffe, sondern nur eine Front von einem Schiff oder so, Parts sodass man ist der zum Beispiel, Bastard, ja. genau, oder eine neue Bewaffnung, sodass man dann was Neues anbauen kann an einen vorhandenen Kreuzer. Oder was sie ja auch haben als Event-Exclusive, dass man andere Modelle hat mit den gleichen Werten, Ja. damit ein bisschen Abwechslung aufs Feld kommt. Wir lassen uns überraschen, was da kommt. Auf jeden Fall haben sie gesagt, es kommt jeden Monat was Neues. Wir müssen es abwarten. Genau, wir werden berichten. Sonst haben wir nichts. Das sind die 5 neuen Schiffe. Wobei einige ja nicht so neu sind, aber wir wollen sie einmal mit euch besprechen. Dann bedanken wir uns wieder mal fürs Zuhören, wünschen euch einen schönen guten Morgen, Abend, Nacht, Wochenende, Weg zur Arbeit, Weg von der Arbeit. Was ihr natürlich nicht Habt vergessen eine schöne dürft, Zeit. ist, was dürfen die Leute nicht vergessen? Liken. Abonnieren, Kommentare. Kommentare, ganz wichtig. Abonnieren. Ja. Und ja, vielen Glöckchen. Dank, Marlo, dass du dabei warst. War Kein Problem. ganz spontan heute mit dem lieben Marlo. Und ja, ich würde sagen, bis zur nächsten Folge, euer Dropside Radio Team. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Bis dann. Ciao. Ciao.